Guten Abend, meine sehr geehrten Damen und Herren. Ähm, Ich bringe Ihnen heute Abend einen super duften neuen Song aus dem Sägezahnzyklus und all diejenigen, die schon den ganzen Abend an ihrem einzigen Drink rumnuckeln, sollten endlich mal ihren Arsch bewegen und sich auf die Tanzfläche bewegen. Und nun geht es los.